Im Neubauprojekt Wohnpark Straubing erleben Sie das Zusammentreffen von Wohnqualität mit eleganter Architektur. Die 17 Eigentumswohnungen mit ein bis drei Zimmern sind perfekt für Familien, Paare und Singles. Dank barrierefreier Zugänge, optimaler Verkehrsanbindungen und grüner Lage fühlen sich hier auch Senioren wohl. Eine Terrasse, ein Balkon, ein begrüntes Dach, dazu große Fenster und weitläufige Rasenflächen rund um das Haus, hier macht Wohnen Spaß. Zu jeder Wohneinheit gehört ein breiter Stellplatz in der Tiefgarage. Weitere Parkmöglichkeiten finden Sie im Außenbereich. Auch die Ausstattung lässt wenig Wünsche offen. Parkett, große Fenster, offene Grundrisse und viel Tageslicht vermitteln ein angenehmes Ambiente. Hier finden Sie hochwertigen Wohnraum zum günstigen Preis. Im Wohnpark Straubing kostet der Quadratmeter ca. 2680 Euro. Untertitelung des ZDF für funk, 2017